Wie kann man nur so bleed sei? Ich weiß net, aber du bist es anscheinend. Hast du wieder online den gestartet? Nein. Wir haben ja grad das Rennen gefahren. Ja. Da heißt's 1970er Autos. Ja. Da hätt ich eigentlich en Beetle gehabt. Ja. Ich hab aber gedacht, dadurch, dass mer den Porsche angezeigt hat, den kann ich dann nehmen. Ja. Jetzt hab ich den Porsche vorher schon genommen, jetzt muss ich ihn schon wieder nehmen. Moin Freya. Servus, Grüezi und Hallo, meine Damen und Herren. It's Tea Time im Aston Martin. Wir sehen uns wieder mit dem sehr geehrten Herrn Oberst Manuel. Hallo. Oberst Manuel ist bei uns. Die letzten drei Rennen, meine Damen und Herren. Bin auch wieder da. Wir starten rein. Oh, ich setze mich in meinen Wagen. James! James! Und? James, wo ist mein Gehstock? Na, Abfahrt. Sorry, Leute. Auf, los geht's los. Oh Gott, ist der langsam. Ja, leck mich doch alles am Arsch. Oh. Okay. Ich mach das. Ach du Kacke. Ach du Kacke in meine Hose. Das ist vorne die Reifen. Mein Gott, ey. James! James! Ja! Oh Gott. Das war ein Fehler. Was denn? Na ja. Dein Auto? Weiß auch nicht. Ja. Ja, das schaff ich schon. Ich bin schon wieder Vieri. Die Aussage. Ja, das schaff ich schon. Er ist Zwölfter. Ja, das schaff ich schon. Das haben wir gleich. Ich glaub, das liegt am Controller. Das haben wir schon mal gehabt. Diesmal nicht. Jetzt, wenn ich mal, Beschleunigung ist ja übel kacke. Das heißt, wenn ich mal auf Tempo bin, ist alles okay. Okay. Beschleunigung ist halt so, dass ich auf die ersten 10 Plätze verliere. Ah, okay. Ich weiß nicht, wer das Tuning für dem Ding da gemacht hat. Das war ein ganzen Juda. Ein Juda. Mega Tuner 3000. Mega Tuner 3000, ja. Ja, der wird's gut. Alter, verpiss dich! So. Muss mich da auch behaupten. Kannst du bitte noch einen Platz gewinnen, dass wir das auch gewinnen heut? Ja, du bist lustig. Ja, aktuell passt's. Kannst du nicht noch einen machen? Aktuell passt's, ja. Du musst nur Neunter werden. Aktuell. Ja, sagst du so leicht. Ja, schon. Mein Auto hat Beschleunigung von 4, glaub ich. Minus. 4 minus. Wie gesagt, im Fullspeed war er nicht einmal so arg. Aber wenn er, bis er einmal. Ah ja, man kann sich das dann gerne in meiner Perspektive anschauen. Es ist schon lustig. Ich versuch da KI ein bisschen hinter mir zu halten und Gegenverkehr ein wenig einzulenken. Hallo! Mich versucht KI anzuscheißen. Hallo, meine Freunde. Hallo, meine lieben Freunde. Hui. Hui. Ja, bist du sogar noch Siebter? Dritter? Was? Was? Hä? Was? Hä? Wieso? Nein, das Spiel ist nicht verbuggt. Ich bin einfach so brillant gefahren, dass ich auf die letzten 100 Meter 10 Plätze aufgeholt hab. Ah, nicht ganz, okay. Mach auf fünf. Fünf Plätze aufgeholt hab. Ich bin so dermaßen brutal wieder. Okay. Alla. Ich hab's verstanden. Hm? Ich hab's verstanden. Ja, okay. James! James! Jetzt geht es wieder. Wo ist mein Gehstock? Ja, Gehstock brauchst wirklich bei deinem Auto. Oh, das ist der Wahnsinn. Ein DB5, oh Gott. James, James, haben Sie Diesel getankt? Nein, Benzin! Ich muss doch mal mein Brille noch was runter tun, wenn ich die Stimme so verzerre. Weißt du, so auf die Nase noch. James! So, Vollgas. Ja, gib ihm. James! Sire! Er is meilenweit weg. Oh, das is der Wahnsinn. Aber da liegt's wirklich am Tuning. Ich mein, es liegt am Tuning, James! Er is einfach schon ein alter, gebrechlicher Mann. Und ich hab mir gedacht, ich probier noch einmal. Vielleicht is er besser. Das war ein Fehler. Ach so, haben wir den schon mal gehabt? Mit dem bin ich schon mal gefahren. Ich glaub, es war eins von den ersten Forza-Rennen, die wir miteinander gespielt haben. Wirklich? Ach, ich glaub, ich hol noch einen Platz. Oder so. Oh, okay. Ja, gleichzeitig haben verloren, dann gewonnen. Cool. Ui, ui, ui. Ja, das geht schon. Ja. Find ich auch. Also die Streck kommt mir bekannt vor. Ja. Aber naja. Wie geht's denn dir da hinten? Das ist der Wahnsinn. Hey, es ist der Wahnsinn. Kämpfe bis aufs Blut. Okay. Tötungsversuche. Was halt so gibt unter der Woche. Tötungsversuche, ja, okay. Also, weißt, da kann man sich wieder auf seinen Porsche verlassen, der fährt auf Platz 1 dahin. Ja, ja. Ja, ich meine, diese jungen Burschen in ihren komischen Autos. Hallo, das ist vorher auch ein 73er Baujahr. Aber meiner hat Stil. Meiner, oder? Ich hab ein Hühnchen erfahren, Smithers. Heute gibt's Hühnchen. Smithers! Packen Sie's ein für später. Oh nein! Smithers! Ich hab die Mauer mitgenommen. Okay. Ich fühl mich grad wie im Kino. Weißt, du bist da so voll angeschlagen. Du holst wahrscheinlich schon wieder KI auf ohne Ende. Ja, ich sag's eh. Ich kenn halt da schon ein paar Tage. Ah, Bremse wieder richten. So. Ich hab absolut keine Chance gegen den. Null. Ja, dafür gewinn auch ich. Ja, es ist alles super, was du da machst für mich. Also, ich mein, ganz ehrlich, es gab auch nicht so viel für mich. Ja, eh. Weißt, sicher nicht Opfer bringen. Das ist der Wahnsinn. Und ich frag mich, wie viel Hähner der Bauer noch hat, dass jede Runde die Hähner da laufen können. Ja, fünf. Komischerweise immer von der gleichen Richtung. Ja, die springen da dann wieder um und dann möchten sie wieder zurücklaufen. Ah, okay. Ja, der Bauer ist halt nicht ganz sauber. Es liegt nicht an die Hähner, Manuel. Ja, meistens ist es so. So, fahren wir ganz gemütlich ins Ziel. Grad kommen sie mir gar nicht so stark an. Hui! Wenn ich keinen Scheiß nicht grad baue, ist es eigentlich ganz okay. Dann kann ich meinen Platz schon verteidigen. Aber kriegen du ja keinen mehr. Das ist auch nicht. Also bin mir nicht bes. Die Aussage, wenn ich keinen Scheiß nicht baue, dann kann ich noch halten, oder den Platz halten oder was auch immer, scheiß die Wand an. Das ist so weit, wenn du Scheiße baust, bist scheiße positioniert, aber das Schlimme ist, du baust keine Scheiße und bist auch grad 10. Scheiße gesagt. Weißt, also irgendwie, wenn man perfekt fährt und trotzdem 10. ist, läuft was falsch. In meinen Augen. Wahrscheinlich liegt's am Auto. Vielleicht liegt aber auch der Fehler vorm Gerät. Also, jetzt reicht's aber. Mit dir nehme ich nicht mehr auf. Halt, stopp, jetzt reicht's. Halt, stopp, da habe ich die Schnauze gestrichen voll. Okay, na, passt schon. Keine Ahnung, was mit dem Auto ist. Oh Gott, ist das eine lange Strecke. Ah, super. Und sehr kurvenreich, aber das kann. Beschleunigung? Ah, Beschleunigung kannst du nicht. Ah, du, verzähl. Was kannst denn du überhaupt mit deiner Kiste da? Handling. Ist ganz gut. Ja, ist ja klar, wenn du keinen Speed nicht hast. Und Bremsen ist super. Alter, du, wenn du kurz ein bisschen einschlagst. Da haben wir doch noch ein Loch gehabt. Es ist der Abschuss. Alle zeigen sie mir vorbei. Jetzt komm ich langsam auf Touren. 200 fahr ich do vierer. Ah, ich fahr 200. 194. Katastrophe. Katastrophe. Hat einer Scheiße gebaut, den hab ich jetzt überholt. Haben noch mehr Scheiße gebaut, die hab ich auch überholt. Die han dumm, der Mike gefahren, der hat jetzt verloren. Okay. Ah, super, jetzt muss er wieder beschleunigen. Ja, das ist wieder gar nix. Oh, leck! Oh, leck, da zeigt der nächste vorbei. Also Handling kann mei Porsche, das weiß ich mittlerweile. So, jetzt geht's aber los. Jetzt gehen wir nach vorne. Wie schaut's denn aus bei dir? Ja, ja. Der holt schon wieder alle auf. Ein paar auf. Ah, ist das gut. Ah. Ist das gut. Oh, jetzt hab ich aber einen Haufen Vorsprung rausgefahren. Wie war denn das jetzt da? Bist jetzt auf Touren gekommen? Ja. Hast jetzt im 180er Bereich, da kann ich mithalten. Hast jetzt einen Power-Diesel getankt? Smithers! Holen Sie den Flugzeugdiesel! Oh, Flugzeugdiesel! Und holen Sie mir ein Dextro Energy. Okay. Brauch mehr Energie. Nein! Eins von meine Schäfchen is ausgekommen und das andere möcht noch. Ja. Ja. Er nennt die Schäfchen. Ja, es muss sie alle zusammenhalten. Hinter mir. Entenmarsch. Ah, scheiße. Der entflieht mir. Mein Schäfchen. Hey, da kommt wieder wegen so eine Beschleunigungsstreck. Schäfchen. Oh ja, jetzt geht's geschmeidig auf die 200 zu. Was haben wir denn, Max? 209, 210, 213, 14, 20, 220, 222. Also im Ziel hab ich so ungefähr 200, 225 im Ziel. 235. Das ist wirklich gar nicht so schlecht. 238, dann steht da. Ja. 39, 39 haben wir noch gehabt. Im letzten Frame. Bei mir waren's 225, also bitte. Platz 9, easy. Easy. Das ist ja voll in Ordnung, ne? War's das schon? Das war's schon, oder? Das war's, mein Jung. Smithers! Smithers, wir haben gewonnen! Sensationelle Sammelstücke abgeschlossen. Gehen Sie raus! Raus aus meinem Bildschirm! Sie Arschloch! Smithers! Oh Gott! Was haben wir denn gekriegt? Ein Bentley. Smithers, holen Sie den Bentley aus dem Garage! Wir fahren den Bentley! Ja. Ja, ich muss jetzt Mr. Burns wieder weg, oder? Ich möcht jetzt nix sagen, aber wir machen jetzt Schluss. Also, das war's für heut. Ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen, bevor das noch weitergeht, so mit ihm. Der hat jetzt gar nix mehr zum Sagen. Genau. Ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen, abonnieren und liken nicht vergessen. Und ich hoff, wir sehen uns dann in 4 Tagen wieder zu Forza, in 2 Tagen zu Raft oder irgendeinem anderen Projekt. Ich glaub, Raft war's. Und Raft. Genau. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi. Arrivederci und ciao.